Und hier ist Bernd Rasser von der Mainville, hallo. Hallo. Morgen ist ja wieder Wallendienstag, ne? Ja. Und letztes Jahr war ich zum Wallendienstag bei euch, erinnern Sie sich da? Nicht wirklich. Ich will das nur ganz kurz losbähnen, ich hab letztes Jahr am Wallendienstag meiner Freundin bei euch einen angeblich schönen Blumenstrauß gekauft. Ja. Und was war? Er war so dermaßen hässlich, dass meine Freundin noch an Ort und Stelle, am Wallendienstag, am Wallendienstag, Schluss mit mir gemacht hat. Na, super, aber fürchterlich. So, morgen ist wieder Wallendienstag. Richtig. Und ich bin allein. Super Frechheit. Ich hab bloß grad Kundschaft. Ja, ja. Verkaufen Sie der Kundschaft bitte auch einen ähnlichen schönen Blumenstrauß. Wir machen auch so einen hässlichen Blumenstrauß fertig, der schon halb verwelkt ist. Sind wir grad drüber. Ist das bei euch wohl so üblich? Natürlich, natürlich. Bei uns gibt's nix anderes. Also, ich kann Sie da schlecht aus der Reserve locken, hab ich gemerkt. Ja, ganz schlecht. Ja. Wissen Sie, was Sie eigentlich hätten sagen sollen? Was hätte ich nicht sagen müssen? Sie hätten sagen sollen, das ist mir wurscht, Raser. Ja. Radio Meinwelle, ne? Ja. Da haben wir's schon wieder, hab ich's wieder schlecht gemacht heuer. Es kann ja zwischendurch mal passieren, aber nächstes Mal, wenn ich durchklingel, ne? Was ich bescheid, ne? Dann sagen Sie was? Das ist mir wurscht. So schaut's einmal aus. Morgen ist Valentinstag, ich wünsche gute Geschäfte. Wie viel mehr Rosen als normal werden da verkauft? Äh, viel Frühlingsblumen. Rote Rosenschaber, viele Frühlingsblumen sind bestellt. Also, die Rose an und für sich muss gar nicht sein, darf auch mal eine Gerberer sein? Natürlich. Und Tulpen und Ranunkeln und Frühlingsblumen darf sein. Und in meinem Fall noch ein paar traurige Nelken. Das ist richtig, alte verwelkte. Schaut's einmal aus. Vielen Dank, dass Sie den Spaß dennoch mitgemacht haben und nächstes Mal, das ist mir wurscht. Ihr wisst Bescheid, ja? Wir wissen Bescheid. Alles klar. Gut, gute Geschäfte morgen. Jo, danke. Tschüss.